Es ist viel passiert bei Selena Gomez. Sie hat erst vor kurzem mit Freunden ihren 21. Geburtstag in Los Angeles gefeiert. Sie hat dabei sogar Whisky getrunken. Und am nächsten Morgen musste sie wieder arbeiten. Aber sie war offenbar ziemlich müde von der Nacht davor. Dann flog sie nach New York City für eine kleine Feier. Im Big Apple stellte Selena ihre neue Dream Out Loud Modelinie für Kmart vor. Selena lächelte, als sie einige ihrer Kleidungsstücke von ihrer preiswerten Modelinie trug. Sie beantwortete auch Fragen von den Fans. Gomez ist ganz schön beschäftigt mit der Veröffentlichung ihres neuen Albums Stars Dance. Es wird erwartet, dass das Album unter die Billboard 200 Charts kommt. In der ersten Woche sollen rund 100.000 Kopien in den Verkauf kommen. Selena ist nicht mehr mit Justin Bieber zusammen und offenbar genießt sie ihr Single-Leben.